Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zum weiteren Star Stable Video. Es ist Mittwoch, das heißt, es hat wieder einmal ein Update gegeben, man glaubt es gar nicht. Jetzt sind nämlich die Schwarzwälder Rösser rausgekommen und heute gehe ich mir eins kaufen. Also mindestens eins. Mal schauen, vielleicht auch ein zweites oder gar ein drittes. Mal schauen. Also ich habe mir schon mal die Fellfarbe auf der Webseite von Star Stable angeschaut. Und da gefallen mir ehrlich gesagt nicht wirklich viel. Genau. Dann gehen wir mal los. Die stehen jetzt in Valedale. Also ab nach Valedale. Let's go. Okay, wo sind's? Hallo? Schwarzwälder? Da. Okay, das sind's also, hä? Oh, das geht ja noch schöner aus als im Trailer. Die Mähne, wie cool ist das denn? Also die da finde ich irgendwie am schönsten von allen. Die gehen jetzt so. Hey, das ist auch richtig lässig. Oh, wie cool. Oh mein Gott. Das ist toll. Denn es gibt richtig viel Mähne für die Rösser. Uiuiui. Okay, das da ist irgendwie mega, mega schön. Die Zöpfli. Mit Tannenzweig. Oh, das passt gerade fast perfekt zu dem. Oh mein Gott, die Entscheidung wird mal richtig schwierig. Okay, das geht ein bisschen weird aus, muss ich zugeben. Das ist eigentlich auch noch schick. Und ja. Aber das da. Irgendwie, es passt alles so zu dem. Ich muss sagen, bei dem am ehesten das. Okay, dann haben wir die. Obwohl, das sind doch schön. Ich glaube, da kommst du über, wenn du Starcoins kaufst. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist das schön. Ja, du bist gekauft. Frosty. Nein, ich brauche den Namen für euch. Der mit der Mähne weht im Wind, oder? Das ist ja toll. Okay, wie nenne ich dich? Ich nehme es mit Forest. Oder Forest vorne, Summer Forest. Ah, was für ein Wald. Autumn Forest. Tree Forest. Ja, man sieht den Wald vor lauter Bäumen nicht. Tree Forest. Nein, irgendwie gefällt mir das nicht. Unforest. Ah. Gibt's vielleicht. Stimmt, es gibt's. Birch Forest, Birkenwald. Oh, das klingt geil. Birkenwald, Ahorn oder so. Oak. Oak Forest. Oak ist, glaub ich, die Eiche. Der Birkenwald klingt irgendwie richtig schön wegen der hellen Mähne. Oh mein Gott, perfekt. Birkenwald. Du bist... Puh, was bist du? Also auf jeden Fall erwachsen. Oh, das Ross ist so schön. Das sieht eigentlich aus wie eine Stute. Birch Forest, der Birch Forest. Nein, du bist ein Wallach, wieso nicht? Nein, du bist eine Stute. Nein, du bist ein Wallach. Was soll's? Okay, dann würde ich sagen, der Birkenwald ist gekauft. Hoi Birch Forest. Hello. Oh, ich finde das so schön. Gut, ich tue dich aber jetzt reiten, weil du so toll bist. Und ich werde mir da in Animationen noch. Oh, der hat sich auch einen geholt. Wie heisst der? Jö, habe ich den zu? Ich finde den mega toll. Aber dass so wenig Spieler sind, hätte ich jetzt gar nicht gedacht. Oh, der ist so schön. Ich habe so Freude an dem. Wenn nicht sogar eines meiner Lieblingsrösser jetzt, weil er einfach so toll ist. Birch Forest ist Level 2. Okay, wie sind die Animationen? Ich sehe schnell. Also der Schritt. Ziemlich schick. Aber ist auch toll. Okay, ich kaufe mir mehr als einen. Oh, wie die Zöpfli so mit Dings in der Bewegung. Das ist ja mal richtig toll. Oh, der Sprung ist cool, als ob er fliegen würde. Wie lässig. Naja, eher als ob er stolpern würde. Oh, das sind so toll. Oh mein Gott. Okay, Propeller, Popo haben sie schon mal nicht. Das ist gut. Oh, sind die lässig. Ei, ei, ei. Hätte ich jetzt echt nicht gedacht. Oh Gott, der Birkenwald ist richtig, richtig toll. Gut, dann hat es noch den da. Den finde ich auch richtig schön, aber mit der anderen Mähne. Okay. Ich finde die Tannenzweige so toll. Ja, ich möchte noch die Mähne, weil ich die halt auch mega schön finde. Aber wieso sollte man Tannenzweige nicht nehmen? Oh, der ist toll. Mit dieser Mähne richtig, richtig schön. Irgendwie erinnert mich die Mähne ein bisschen an die Urpferde und die mag ich gar nicht. Oh, die sind alle richtig schön. Obwohl, der gefällt mir jetzt am wenigsten irgendwie. Die sind so schön. Bei einem möchte ich noch die Mähne, wo er einfach gar nichts sieht. Vielleicht nicht unbedingt bei dem. Bei dem ist es mega, mega schön. Ich weiß es nicht, ob ich mir noch mal einen hole. Ich bin so überfordert gerade. Okay, das ist schön. Die kaufe ich auch noch. River. River! Nein, das passt. River passt perfekt zu dem da. Oh, das ist aber auch richtig, richtig toll. Oh nein, ich hol mir zuerst den da. Maple. Maple ist schon mal cute. Oh mein Gott, ja, du bist der Echo. Echo. Oh, cute. Du bist ein Hengst. Ja, ein erwachsener Hengst ist das. Dann würde ich sagen, der Echo ist gekauft. Hoi Echo. Hello. Oh, ist das schön. Ich liebe die Tannenzweige. Ohne Witz. Aber ich tue mir jetzt mal in den Stall schicken. Und ich hätte so lange gebraucht, um mich für ein Ross zu entscheiden. Ach, so schön. Oh mein Gott. Gut, ich glaube, ich lasse vorerst dabei. Obwohl, das ist auch toll. Nein, okay, ich lasse dabei. Ich habe mir jetzt 2 Schwarzwälder gekauft. Und ja, dann wär's es schon wieder gewesen für heute. Dann hoffe ich, dass es euch wieder gefallen hat, dass ich euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann! Ciao, ciao! Oh, Stieg ist aber auch toll.